So ändern Sie die Sprache auf einem Roku-Gerät auf Deutsch. Klicken Sie auf Startseite und scrollen Sie dann nach unten zum englischen Wort Einstellungen. Klicken Sie rechts. Scrollen Sie nun nach unten zum englischen Wort System. Klicken Sie rechts. Scrollen Sie nun nach unten zum englischen Wort Language. Klicken Sie rechts. Wählen Sie nun die Sprache Deutsch. Drücken Sie nun erneut die Home-Taste und gehen Sie erneut zu Einstellungen. Klicken Sie rechts. Scrollen Sie nun nach unten und wählen Sie das englische Wort Audio. Klicken Sie rechts. Wählen Sie nun den englischen Ausdruck Audio bevorzugte Sprache. Klicken Sie nun auf Deutsch. Klicken Sie nun auf den Home-Button, um die Untertitel auf Deutsch umzustellen. Klicken Sie rechts. Scrollen Sie nach unten zum englischen Wort Accessibility. Klicken Sie rechts. Wählen Sie den englischen Ausdruck Bevorzugte Sprache für Bildunterschriften. Wählen Sie nun Deutsch aus. Bitte abonnieren. Klicken Sie rechts. Klicken Sie rechts. Wählen Sie rechts. Kleine ra Dee diameter. Vielen Dank.